Denn es ist bereits das zweite Mal innerhalb weniger Tage, in der sich die AfD in der Opferrolle präsentieren kann. Und wenn die SPD Widerstand leistet, hast du es richtig gesagt, dann bleibt der Opfermythos der AfD, dann wird noch verstärkt. Und auf der anderen Seite, wenn die AfD gewinnt, Hey Leute, willkommen in der Realität. Die AfD stellt als größte Oppositionspartei einen simplen Antrag. Mehr Platz im Bundestag, den Fraktionssaal der SPD. Und was macht die SPD? Sie klebt nicht nur an ihren Sitzen, die klammert sich an den Teppich gleich mit. Welt nennt das ernsthaft eine Opferrolle der AfD. Dabei zeigt sich hier doch nur eines. Die Wahlverliererpartei SPD verteidigt einen Raum, als hinge die Demokratie an der Türbeschriftung. Otto-Welt-Symbolik, schön und gut. Aber der Bundestag ist kein Museum. Hier geht's um Macht, Platz und Respekt und nicht darum, wer sich am längsten festhält, während alles unter den Händen zerbröselt. Wenn ihr diesen absurden Saalkampf genauso lächerlich findet wie wir, lasst ein Like da, abonniert den Kanal und schreibt in die Kommentare, wer hier wirklich die Opferrolle spielt. Auf geht's! Wir kommen zur deutschen Innenpolitik. Ist auch einiges los, muss man tatsächlich so sagen. Ja, definitiv. Die AfD hat uns in dieser Woche ja schon intensiv auch beschäftigt. Denn nachdem die Partei bei den Wahlen um die Ausschussvorsitzende im Bundestag leer ausging, steht heute die nächste Entscheidung an. Nämlich konkret geht es dabei um den Umzug in einen größeren Sitzungssaal im Bundestag, was die Partei gerne möchte. Doch die SPD, die diesen Saal bislang hat, will das jetzt mit allen Mitteln verhindern. Ja, denn die Genossen argumentieren ja, dass es der Otto-Welt-Saal bisher immer ihr Raum gewesen ist. Und die Realität aber, die spricht dagegen, Marine, vollkommen andere Sprache, muss man ja einfach so sagen. Die AfD ist inzwischen die größte Oppositionspartei und braucht daher mehr Platz. Die Sozialdemokraten sind dagegen deutlich geschrumpft. Und selbst der neue Unionsfraktionschef Jens Spahn, der will die Saalfrage nicht zur Existenzfrage der Demokratie machen. Mehr von Luisa Stangl. Demonstrativ setzt sich die AfD-Fraktion in den Ex-FDP-Saal im Bundestag. Die Botschaft: Hier ist nicht genug Platz für uns. An angemessenes Arbeiten ist gar nicht zu denken. Nein, hier will die Rechtsaußenpartei mit ihren 151 Abgeordneten nicht bleiben. Gibt es doch den größeren Sitzungssaal der SPD. Diese Posse, dass eine 16% Kleinstpartei den Fraktionssaal nicht räumen will, extrem viel Platz hat und uns in einen Fraktionssaal einer 12%-Partei, die aus dem Bundestag ausgeschieden ist, als 21%-Partei hineinzustopfen mit abgesägten Tischen, das ist schon eine Frage für sich. Die Sozialdemokraten sind von 206 auf 120 Abgeordnete geschrumpft. Ihren Sitzungssaal wollen sie der AfD trotzdem nicht geben. Es brauche die direkte Nähe zum Koalitionspartner Union, kurze Dienstwege, so ein Argument. Auch die emotionale Bindung zum Otto-Wels-Saal, wie die SPD ihren Saal benannt hat, ist groß. Seit Wochen wird deshalb gestritten. Ob es klug ist, die Frage, wer hat welchen Sitzungssaal zur Existenzfrage der Demokratie zu erklären, mache ich mein Fragezeichen. Wir werden das jetzt gemeinsam entscheiden. Ich sage aber auch, dass wir uns dabei nicht völlig wohlfühlen. So Unionsfraktionschef Jens Spahn. Denn es ist bereits das zweite Mal innerhalb weniger Tage, in der sich die AfD in der Opferrolle präsentieren kann. Bei der Wahl um die Ausschussvorsitze geht die AfD leer aus. Die Union begründet ihr Nein unter anderem mit der Hochstufung der AfD als gesichert rechtsextremistisch durch den Verfassungsschutz. Gleichzeitig reicht laut Bundesinnenminister Dobrindt das Gutachten aber nicht aus für ein AfD-Verbot. Von den Berliner Sozialdemokraten kommt Kritik. Wir Politiker haben nach meiner aufrechten Überzeugung die politische Pflicht, das Grundgesetz und unsere Demokratie zu verteidigen. Wer dazu, wie Herr Dobrindt, nur an den sogenannten Außengrenzen rumtanzen will, wird dieser Pflicht nicht gerecht. Streit um das AfD-Verbotsverfahren, Streit um die Saalfrage. Letzteres soll zumindest nun geklärt werden. Der Ältestenrat des Bundestags entscheidet per Mehrheitsbeschluss über die Raumvergabe. Ja, das Ganze wird für uns heute intensiv Achim Unser im Bundestag beobachten. Guten Morgen, Achim. Also die AfD kann sich ja weiter in ihrer selbsternannten Opferrolle tatsächlich suhlen.
Kannst du eine Prognose wagen, wie das heute ausgehen wird? Theoretisch würde ich mal sagen, die Chancen stehen ganz gut, dass die SPD damit durchkommt, weil es einfach auch eine Mehrheitsentscheidung im Ältestenrat ist. Und fangen wir mal an mit den Argumenten der SPD. Wir haben ja schon Alice Weidel im Beitrag gehört. Also bei der SPD sagt man, ja, okay, die hat mehr Abgeordnete, die AfD, aber jetzt auch nicht so viel mehr, dass die eben sagen könnte, wir wollen jetzt in euren Saal und ihr müsst in unseren Saal. Also die Platzprobleme würden sozusagen gleich bleiben, weil dann ja auch immer Mitarbeiter noch mit dabei sind. Das ist ein Argument der SPD. Das andere Argument ist das Historische. Wir haben es ja schon im Beitrag gehört. Otto-Wels-Saal nennt die SPD ihren Saal. Das war vor 25 Jahren mittlerweile, als man eben hier in den frisch renovierten Reichstag eingezogen ist. Da hat die SPD gesagt, unser Saal soll nach Otto Wels benannt werden. Der Sozialdemokrat, das ist ja nicht irgendwer, der hat 1933 nach der Machtergreifung der Nazis die letzte freie Rede hier im Deutschen Reichstag gehalten. Und ganz berühmt wurde er für den Satz, Freiheit und Leben könnt ihr uns nehmen, aber nicht die Ehre. Und die SPD sagt, dessen Nachfahren hätten sie jetzt gebeten, sein Ansehen zu retten, also für den Saal zu kämpfen, beziehungsweise dafür zu kämpfen, dass der Saal eben mit diesem Namen erhalten bleibt. Auf der anderen Seite muss man natürlich sagen, offiziell heißt dieser Saal eigentlich immer noch 3S001. Wenn ich mich richtig erinnere, also ein recht sperriger Name, vielleicht auch deswegen die Namensgebung, dass man ihn Otto-Wels-Saal nannte. Also die SPD könnte auch theoretisch, wenn sie umzieht, einfach den Namen von Otto Wels mitnehmen und den nächsten Saal so benennen. Also das ist ein Argument, da gibt es dann eben auch, sage ich mal, Widerspruch dazu. Aber man sieht eben im Großen und Ganzen, es ist ein symbolischer Akt und ein symbolischer Streit. Und wenn die SPD Widerstand leistet, hast du es richtig gesagt, dann bleibt der Opfermythos der AfD, dann wird noch verstärkt. Und auf der anderen Seite, wenn die AfD gewinnt, dann würde sie das als Triumph über die Altpartei SPD vermutlich der jeden Tag hier dann unter die Nase reiben. Was die SPD da im Bundestag veranstaltet, ist nur noch lächerlich. Die AfD ist die größte Oppositionspartei. Natürlich steht ihr auch ein größerer Fraktionssaal zu. So lief das jahrzehntelang ohne Drama, ohne Ego-Show. Aber wehe, es geht um die AfD. Dann drehen die Altparteien plötzlich komplett am Rad. Und die SPD, die benimmt sich wie ein trotziges Kind im Sandkasten. Das schreit, das ist mein Eimer. Sie klebt an dem Saal genauso fest wie Esken und Klingbeil an ihren Posten, obwohl das Volk längst abgewunken hat. Und dann kommt die Welt, nennt das auch noch Opferrolle der AfD. Geht's noch? Wer hier das Opfer spielt, ist doch wohl die SPD selbst. Sie jammert, sie kämpft nicht um Prinzipien, sondern um Raum, um Macht, um Bedeutung, die längst weg ist. Die Wahrheit ist doch, die AfD hält sich ans Parlament, an Regeln, an Formalitäten und die Altparteien reagieren wie getroffene Hunde. Alles wird verdreht, um der AfD nichts zu gönnen. Kein Raum, keine Redezeit, keine Ausschüsse. Und wenn das nicht reicht, dann werden eben die Regeln umgeschrieben. Das ist keine Demokratie mehr. Das ist Machtbewahrung durch Kasperle-Theater. Und die Medien, die machen mit. Ihr von der Welt macht euch mit diesem Beitrag genauso lächerlich wie die, über die ihr berichtet. Aber das wird nicht mehr lange gut gehen. Irgendwann kippt die Stimmung. Und dann kommt das große Heulen. Wenn ihr auch denkt, dass dieser Politzirkus nur noch lächerlich ist, liken, abonnieren, kommentieren und sagt eure Meinung. Und wer den Kanal unterstützen möchte, kann das gerne über PayPal oder Superthanks tun. Der Link ist wie immer in der Beschreibung. Danke euch. Wir machen weiter für Klartext, nicht für Klüngelei.